Heilige dieses Wasser Heilige, Heilige, Heilige Ich flieh mir langsam den Arsch ab, der soll auslegen Warum dauert das so lange? Aber Vater, sie ist eine Frau, sie darf überhaupt nicht mitmachen Und wir klären das Und du hast es rausgefischt Und jetzt hast du ein Jahr Glück Polizei, machen Sie die Tür auf Entschuldigung, sie wird aus dem Weg Warum sind Sie dem Kreuz hinterhergesprungen? Denken Sie, Sie wurden verhaftet, weil Sie eine Frau sind? Sagen Sie mir Ihren Namen, wer heißt sie? Petronia, und jetzt hauen Sie ab Milan, es gibt Regeln bei uns Und die hat Sie verletzt Vater, welche Regeln? War Ihnen klar, dass noch nie eine Frau daran teilgenommen hat? Frauen sind keine Idioten Sie hat unser Kreuz gestohlen Bin ich verhaftet? Nein Der Teufel in Person ist sie Die Kirche will ihr Kreuz zurück Habe ich etwa kein Recht darauf, glücklich zu sein? Ist es denn wirklich so schlimm, dass eine Frau das Kreuz rausgeholt hat? Heilige, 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 Heilige Ich frage mich aber, was wäre, wenn Gott eine Frau wäre? Nein, danke, Gott! Nein, danke, Gott! Nein, danke, Gott! Ich bin Kate, und kein Go deber Einen, ich bin Kate, und ich bin Kate, und ich bin Kate, und ich habe